Ich bin Ron. Wollen wir Freunde sein? Na klar, komm rein. Ich bin Ron. Wollen wir Freunde sein? Das hast du eben schon gefragt. Oh, das tut mir leid. Ich bin manchmal ein bisschen doof. Ich hab einen Gehirnfehler. Ach, das macht doch nichts. Meine Eltern waren Geschwister. Oh, ich hab mal einen Stein gegen den Kopf gekriegt. Wie peinlich. Ja. Na Kinder, wollt ihr was zum Norschen? Nein, ich hab noch Krümel. Von Keksen, die mir meine Mom letztes Jahr gebacken hat.